Ich trink die Scheiße nicht. Was für I? Ja, trink mal. Nein, ich trink nur normalen Cola und Spunk. Oh, du bist voll abgehoben, ne? Nein, den Zerro schmeckt. Weißt du, hast du heute $15.000 verloren? Aber ich trink trotzdem keinen Zerro. Ja, gib mir Zerro wieder. Okay. Bin ich halt nicht mal nett. Das trotzdem, verdammt. Ich kann dir nur abgeben, du bist... Ja, den Rest trinkst du. Und wie hast du die Cola nochmal genannt? Zerro. Naja, pass auf. Ja. Auf jeden Fall. Zerro. Ja, zieh weiter. Sagt dann so ein Typ zu mir, wenn du Frauen rumkriegst, du weißt, dass ich Jungfrau bin, ne? Ja, ne? Bist du? Ja. Wie? Ich hab meinen Tippekurs noch nirgendwo eingehalten. Hä? Ja, und pass auf, da kommt so ein Typ auf mich. Warte mal, bevor du weiter redest. Du bist auf jeden Fall der erste Kunde im Unicorn und kriegst eine extra Behandlungs-Special Teil-Dingsbums. Meinst du, ich mag da meine Jungfräulichkeit an eine Hure verlieren? Ja, wieso nicht? Nein, das mag man nicht. Du kannst ja nichts falsch machen. Sie macht ja alles. Die mag. Aber ich komm dann nach 10 Sekunden und dann ist Feierabend. Ja, dann gibst du noch einen Zehner und dann passt das. Entschuldigung, der Weg geht einmal zu viel, ich bring $10 extra. Entschuldigung, bin zu früh, komm mal. Du hast nochmal $10 extra. Ihr gibt's Aufschlag, das Trinkgeld. Mach. Ihr hast einen Zehner, mach das Türchen nochmal auf. Pass auf, ich bin dann abgehauen. Nächsten Tag denke ich so, okay, muss aufpassen. Hab mal eine Frage. Sorry, ich wollte euch nicht rammen. Ja, ich hab mal eine Frage. Ja? Bist du eigentlich komplett beschissen in der Birne oder was? Ja, was stehst du eigentlich auf der Straße? Weil ich auf der Straße stehe? Guck mal, wo ich geparkt hab. Das ist ein Parkplatz. Der ist sogar eingerahmt. Nee, bei mir warst du auf der Straße noch. Wie bei dir? Ja. Was denn bei dir? Hier ist ein Parkplatz. Hier habe ich gerade drauf geparkt. Ich bin langsamer gefahren, um hier einparken zu können. Macht Sinn, ne? Deswegen gibt's hier eine Richtgeschwindigkeit und eine Bremse im Auto, damit du bremsen kannst, falls ich langsamer werde und einparken möchte. Aber du musst natürlich mit voller Karache mein Motorrad wegrammen. Und herzlichen Glückwunsch, da ist jetzt ein Riesenschaden entstanden. Ich weiß nicht wie viel, ich kann der Mechaniker und Polizei dazu holen, aber wenn du möchtest, kannst du mir gerne Geld geben für die Reparatur. Ansonsten müssen wir es halt über die Polizei klären. Ich denke mal nicht, dass du einen Führerschein hast, so wie du gefahren bist. Doch, hab ich. Aber nur temporären. Na, herzlichen Glückwunsch. Und wie klären wir das jetzt? Über Versicherung oder willst du das jetzt so zahlen? Ja, war das mit meiner Parkbank? Soll ich jetzt heute Nacht schlafen? Also ich habe auf jeden Fall im Hinterreifen eine 8 drin, das steht schon mal fest. Ja. Welchem Gesicht auch? Das heißt, der Hinterreifen und die Rücklicht und mein Kennzeichen. $400. Ja. Ja, und die Parkbank kommt auch dazu, das sind dann $500. Die sie dir geben. Und dann kann ich die auch zurückfahren, wenn du willst. Das wäre nett, ja. Mach mir 600, scheiß drauf. Auch allein vom Kugelfischen kannst du voll gut Geld verdienen. Bruder, holst du dir gerade Mülltipps? Normal! Ehre. Ja, vielleicht sagt ich ja heute sogar bewerbungsoffen bis ab 18 Uhr. Für Müllmann. Ja. Grüße, ja. Was? Beste ja, Leben. Wenn ihr eine straffreie Akte habt, könnt ihr euch bewerben. Ja gut, da fängt's schon an. Ja, raus. Okay, alles klar. Alles dann, scheiße. Muss man echt eine straffreie Akte haben, um Müll abzuholen? Ja klar, ja sicher. Du arbeitest für die Stadt, von der Stadt. Richtig. Ach so. Führungszeugnis zu vorlegen, weiß kein Eintrag. Ich dachte, ich kann auch als tätowierter Knastinsasse irgendwie Müll machen. Ja, nee. Hey. Auf zu denken. Keine Gangmitglieder, nichts. Da rauche ich erstmal eine. Raucht ihr? Nee. Müllmänner rauchen aber. Digga, Klischee, weiß ich nicht. Also. Ist das so ein typisches Klischee-Denken oder was? Du meinst es auch, dass ich zu Hause auf Mülltüten sitze, oder? Nee, Fliesentisch. Ah, okay. Fliesentisch. Da war noch ein Bierchen, ne? Da hab ich zwei so. Zwei Bierchen. Alles gehört hab. Wenn irgendwas Schlimmes passiert, sagt er dann, ach du heiliger Müllsack. Ja. Nee, ach du heilige Tonne. Ach du volle Tonne, was ist denn hier los? Gut, sollen wir mal weiter? Ja, müssen wir, ne? Ja, auf jeden Fall. Viel Spaß. Jungs, wünscht euch was.
Alles klar, ich schwimme mich mal rauf. Die scheißen dir voll als Müllbusiness rein. Ja, Mann. So. Er fühlt sich schon richtig geil, sie mich da dran zu hängen, Digga. Geil! Ich will auch hoch! Herr Bassard. Wärst du. Finn, kaufst du mir einen Müllmannwagen? Ja, mach. dich kenn ich nicht, den anderen weißt du, hat schon mal tot gebrochen. Die Seiten weiß ich. Den kenn ich nicht. Ja. Hallo, mein Name Spoiler ist Hashley. Auch. Hashley? Oh, okay, wir schon wundern oh, mich nicht, aber Rakesh, mein Name. Hast du es geht, Rakesh. Alter, voll den fruschigen Haar hast du da. Du versteckst bestimmt schon ein bisschen Geld oder Drogen da rein, ne? Du weißt Bescheid. Ja, na toll. Habt auch mal was zum Naschen drin. Wie viel? Willst du einen Energy Drink? Das wäre Sinne. Ist im Hinterkopf. Oh, okay. Oh, ich hol den kurz raus. Oh, Alter, Kondom S, Alter. Warte mal, Alter. Was hast du hier alles? Was? Oh, Kondom S, hä? Ah, Spaß. Oh, hey, Lippenstift, Alter. Was sagst du? Such das. Ich hab den gefunden. Jawohl. Hey. Ich hab den Energy getrunken. Oh, hallo. Wie lange ist der schon da drinnen? Keine Ahnung. Guck aufs Ablaufdatum. Hast du ein Problem? Ich würde dich so gern zusammenboxen, ne? Wieso? Du hässlich was? Nee, ich heiße nur so. Kann ich vor dir oder willst du? Weil der bezahlt kurz und der ist raus. Er will. Ja, wir müssen weiter, Digga. Glaub mir. Ja, ich bin eh nach Dingeskurve, Mann. Ja, wir haben keine Time, Bruder. Hab ich auch nicht. Jetzt hast du welche. Nee, ganz sicherlich nicht. Oh, Digga, mach doch nicht so. Guck mal, wir kennen uns seit dem Kindergarten, wir haben im Sandkasten gespielt und jetzt machst du so. Ja, ja. Was soll ich sagen, Bro? Stand immer hinter dir. Nee, stand nicht, wo ich gebullet wurde als kleinen Kind von diesen drei Felssäcken hast du nicht gemacht, du hast mich nur ausgelacht. Oder wenn Schüsse fallen, stehe ich hinter dir. Keine Sorge. Nee, tust du auch nicht. Doch, stehe ich genau hinter dir. Na so, hinter mir. Oh. Der musste ja lange brodeln.